Guten Abend, meine Damen und Herren. Khan ist mein Name. Ich bin euer Moderator von Mankulat mit unserer neuen Sendung. Heute haben wir unseren Gast eingeladen, Herr Ufuk Korkusos. Ich sage herzlichen Dank, dass Sie uns heute Ihre Zeit gegeben haben. Gern geschehen. Und wie ihr alle wissen, unser heutiges Thema ist Coronavirus und die Situation in Deutschland und die Lage. Fangen wir mit unserem Gast. Herr Korkusos, wie fühlen Sie sich erstmal gefühlmäßig als einfacher Bürger, was das alles in die letzten 3-4 Wochen abgespielt hat? Danke erst einmal. Also in den letzten 2-3 Wochen war es ja ziemlich hektisch. Man bekam ja von überall her viele Nachrichten. Es gibt eine Epidemie in Deutschland, in der ganzen Welt. Man wird krank und alles andere auch. Und da habe ich jetzt bin ich ein Laie. Ich bin jetzt kein Mediziner. Ich weiß nicht, wie ich mich vorbereiten soll auf so eine Situation. Ich habe eine Familie, ich habe Kinder. Das heißt, war für mich jetzt die letzten Wochen war nicht so einfach. Und wie haben Sie sich reagiert, wenn die erste Meldung, weil nicht nur Sie, ich würde mal sagen, alle haben das erstmal nicht so ernst genommen. Wenn die Nachrichten kamen von China, dass so ein Virus ausgebrochen ist, keiner hat das gedacht, dass es so weit kommt. Oder bis zum Ausgangssperre kommen. Also was meinen Sie dazu? Genau. Und zwar bei uns oder bei mir selber, ich habe die Sache auch auf die leichte Schulter genommen, weil es gab ja in den letzten Jahrzehnten viele Meldungen von Seuchen und die haben uns aber direkt im Grunde nicht betroffen. Das Einzige, was uns jetzt direkt betraf, woran ich mich selber erinnere, war ja der Rinderwahn. Das war aber auch das in den 90er Jahren, das ist auch sehr lange her. Und deswegen, ich glaube, wir haben generell hier in Europa und vor allem in Deutschland, war mir wohl ziemlich sicher, dass uns diese Epidemie nicht einholt. So, und wenn die Zeit ging, ab welchem Zeitpunkt haben Sie gesagt, oh, das muss man doch ernst nehmen? Ja, es gab ja immer mehr Nachrichten in Deutschland bezüglich Hamsterkäufe. Den letzten Hamsterkauf, an den ich mich erinnere, war im ersten Irakkrieg, dem ersten Desert Storm. Damals haben wir aus der Furcht vor irgendwelchen Scud-Raketen, die Saddam Hussein haben sollte, die er nach Europa eventuell schicken könnte, haben wir dann angefangen, Hamsterkäufe zu machen. Das war Ende der 80er Jahre. So erinnere ich mich jetzt. Ich habe jetzt den 1991 war das gewesen. Ja, genau, und das war halt das war halt der Zeit, wo wir Hamsterkäufe gemacht haben. Und der Begriff Hamsterkäufe hat mir Erinnerungen eingebracht und dann fing mir an, halt vor allem nach den antibakteriellen Sprays zu suchen in den Geschäften. Es gab aber keine. Ich habe nur eine Spray finden können, die ist für die Fußdesinfektion gedacht. Aber sie tötet auch 99,9% der Bakterien. Dann haben wir mehrere Tage in den Drogeriemärkten nachgesehen, ob sie dort andere oder neue Ware bekommen. Das war ja auch nicht der Fall. Und zuletzt haben wir noch ein paar Päckchen mit Desinfektionstüchern finden können. Ja. Das war also alles, was mit Desinfektion zu tun hat oder auch mit Masken, ist sehr schwierig gewesen. Und nicht nur Desinfektionsmittel und Masken, es sind auch einfache Einkäufe, zum Beispiel tägliche Sachen. Mehl ist einfach verschwunden von den Märkten. Zum Beispiel Toilettenpapier. Und dann, wo die Schulen zu waren, jetzt ist es soweit bundesweit, also deutschlandweit, alle Schulen sind zu. Wie haben Ihre Kinder gefühlt? Haben Sie auch Ängste gehabt? Familienmäßig, wie war die Situation so? Ich hatte das Gefühl, dass meine Kinder sich wegen der Schulpause sozusagen, dass der Unterricht ausgesetzt wurde, haben sie sich bestimmt gefreut. Ja. Aber
sie selber sind jetzt seitdem nicht mehr nach draußen gegangen. Ja. Wenn wir mal nach draußen gingen mit den Kindern, was zum Beispiel, dass wir mit dem Auto fahren mussten, aber sie sind auch aus dem Auto nicht ausgestiegen. Und die Kinder haben es halt lockerer angenommen. Die haben die Sache jetzt, es sind auch Kinder halt letzten Endes. Ja, Ja. ja. Sie haben die ganz Angelegenheit viel lockerer angenommen. Und in Ihrer Umgebung, Nachbarschaft, in dem Kreis, wie ist die Situation jetzt? Das war damals am Anfang. Wir reden vor 3 Wochen, vor 4 Wochen zum Beispiel. Aber jetzt, wie ist die Lage, wo man das ernst nimmt? Wo ist überall in Medien, in Nachrichten nur Corona, Corona, Ja. überall zu hören ist. Und jeden Tag kommt eine schreckliche Nachricht. Jeden Tag kommt eine störende Nachricht, sage ich mal. Ja, also es ist Folgendes. Ich habe mich erst, nachdem ich für diese Sendung eingeladen wurde, das war ja vor 1-2 Tagen, erst konstruktiv mit diesem Thema befasst, Ja. wie es wäre, wenn man jetzt das Gefühl hat, man ist infiziert oder einer aus der Familie wäre infiziert. Ja. Und so bin ich jetzt auch auf das Thema zugegangen. Ja. Und dann habe ich aus meiner Sicht her gesehen, dass alles nicht so glatt läuft, wie ich es mir selber vorgestellt habe. Ja. Ich habe zum Beispiel am Freitagmorgen direkt die Hotline angerufen, die vom Gesundheitsamt für unsere Region eingerichtet worden ist, Ja. und konnte niemanden erreichen. Ich habe dann nochmal nachgelesen über ob ich auch die richtige Nummer gewählt habe. Da habe ich gesehen, die öffnet erst nach 9 Uhr, Ja. werktags bis 16 Uhr, also bis 4 Uhr Ja. nachmittags. An den Freitagen nur bis 12 Uhr. Ja. Und da habe ich mich schon ein bisschen geärgert, weil ich dachte, ja, wenn der Corona wütet, Also Ihrer Ansicht nach, es sollte eine 24-Stunden-Hotline sein. natürlich, wenn der Corona wütet, die macht ja nicht halt, wenn es jetzt 16 Uhr, 17 Uhr ist. Die sagt ja nicht, oh, jetzt habe ich genug Leute infiziert, ich höre jetzt einmal auf. Nein, man weiß es ja nicht. Also im Grunde die Ungewissheit, die man ja hat, weil man ja nicht weiß, ist man infiziert, ist ja auch ein Problem, die auch betreut werden sollte. Ja. Und da habe ich jetzt also persönlich gesehen, es gibt viel Negatives. Wenn Zum ich jetzt Beispiel? wenn ich jetzt in die Details gegangen bin, Ja. habe ich gesehen, zum Beispiel habe ich gesehen, dass als erstes ist mir eingefallen, dass in der näheren Umgebung, also in einem Radius von 20 Kilometern maximal, Ja. seit den letzten Jahren und Jahrzehnten sind 3 Krankenhäuser wurden zugemacht. Sie kommen also aus der Westerwaldregion, wenn ich fragen Genau. darf, ja? Und das ist mir eingefallen. Ich habe gesagt, oh, gibt es denn überhaupt genügend Krankenhäuser, die uns unterstützen? Das war jetzt das Erste, wonach ich nachgesehen habe. Das war der erste Schreck, das heißt, Ja, ich habe wenn eine jetzt schlimme Situation vorkommt, dann es ist nicht genügende Krankenhäuser in der Umgebung. ja, aber es ist ja so, Wie viele Leute, wie viel Bevölkerung ist im Westerwaldregion? Und der liegt auch nah dran an den Nordrhein-Westfalen, wenn ich... ja, also ich möchte das folgendermaßen erklären. Ich selber wollte wissen, wo muss ich mich jetzt melden, was kann ich jetzt machen, wenn mir oder meiner Familie etwas passiert. Das war der erste Ansatz. Dann kam ich darauf, ist mir eingefallen, es sind ja viele Krankenhäuser zugemacht worden. All diese Sachen sind mir durch den Kopf geschwirrt, und Informationen kann man momentan ja nur aus den Medien erhalten, also auch aus dem Internet. Und dann habe ich nachgelesen, dass es in der Nähe, ist ja Nordrhein-Westfalen, da ist die Kreisstadt Siegen-Wittgenstein, also vom Landkreis Siegen-Wittgenstein. Ja. Und die Stadt Siegen ist eine Großstadt. Und in dieser Großstadt gibt es eine Isolationskammer oder Räumlichkeiten in einem einzigen Krankenhaus. In einer Großstadt für ungefähr 44, ich glaube für 44, 1000. nein, für 44 Personen. Okay. Und das hat mich jetzt zum Wundern gebracht, weil wenn jetzt ein Krankenhaus in der Nähe das hat, aber eine Isolationsräumlichkeit hat und nur 44 Betten mit Beatmungsgeräten, da wurde ich schon etwas mulmig, wurde es mir mulmig halt. Ja. Und je mehr ich nachgelesen habe, sind mir mehr Fragen in den Gedanken gekommen. Und Zum Beispiel welche? ja, deswegen habe ich halt eben die Hotline nach dem Öffnungszeit mehrfach angerufen. Ich bekam aber keine Antwort. Ich habe mich mal ein bisschen im Internet angesehen, wer ist denn zuständig für uns? Ja. Da habe ich gesehen, der Landrat ist zuständig oder teilweise zuständig.
Ja. Habe halt den Landrat angerufen, aber der ist bestimmt auch beschäftigt und hat auch nicht geantwortet, aber das Sekretariat hat sofort geantwortet. Ja. Da habe ich mit dem Sekretariat gesprochen, habe ihm versucht, meine Fragen zu stellen, Ja. was wir dann oder wie die Situation allgemeine Lage ist. Und haben Sie Ihre Fragen beantwortet bekommen? Ich wurde weitergeleitet an die Pressestelle des Kreises. Ja. Diese Person hat mir auch höflich zugehört und bat mich, dass ich ihm jetzt diese Fragen, die ich gestellt habe, am Telefon halt in schriftlicher Form zusende. Er gab mir seine E-Mail-Adresse und das habe ich direkt im Anschluss auch gemacht. Bis jetzt haben Sie keine Antwort gekriegt. Bis jetzt habe ich keine Antwort. Man kann auch sagen, es war auch Freitagmorgen, kurz nach 9 oder halb 10. Ja. Es braucht halt Zeit, um die Fragen eventuell zu beantworten. Das kann man auch verstehen. Ja. Weiter, wie ist wenn Sie weiter recherchiert haben, welche offene Fragen haben Sie vor sich gehabt oder welche Sorgen sind Sie dazu gekommen? Als ich jetzt den Pressesprecher von dem Landrat oder von der Kreisverwaltung angeschrieben habe, habe ich mehr als 10 Fragen gehabt. Dabei ging es darum, wie eben erwähnt, Coronavirus hat keinen Stopp nach 16 Uhr. An wen sollen sich danach wenden? Und dann habe ich gefragt, ob es auch genügend sind, weil ich eben ja vorher auch gelesen hatte, Isolationsstationen, sind denn überhaupt Isolationsstationen eingerichtet worden für unser Bundesland? Das ist ja Rheinland-Pfalz in dem Fall. Ich habe nachgefragt, ob da die Krankenhausbetten genügend sind, denn es sind ja Krankenhäuser zugemacht worden. Es sind auch neue gebaut worden, das muss man ja auch erwähnen, aber die Krankenhausbetten, die Intensivstationen haben, die Krankenhäuser Intensivbetten, das sind alles Fragen, die ja auch in den Medien kamen. Und da ist mir die Bilder aus Spanien eingefallen, aus Italien, wo die Patienten auf dem Flur liegen in einem Krankenhaus. Ja. Und daraufhin habe ich auch gefragt, ob da zusätzliche Räumlichkeiten vorbereitet worden sind für diese Situation, dass es viele Fälle gibt. Ja. Aber natürlich kann man jetzt nicht sagen, okay, hier ist eine Sporthalle, die wird nicht benutzt, wir nutzen diese Sporthalle, damit wir unsere Kranken versorgen. Das geht ja auch nicht, weil man muss ja auch Brandschutzmaßnahmen bedenken in dem Fall. Aber ich muss Sie unterbrechen. Deswegen, es gibt viele Fragen. Jede Sporthalle ist auch brandschutzgesichert. Ja, genommen. Ja, was meinen Sie damit? Ja, aber jetzt, wenn da zum Beispiel Patienten behandelt werden, gibt es mehr Geräte. In einer Sporthalle mehr Geräte bedeutet mehr Strom. Ja. Es kann Stromkontakt geben, also es kann auch zusätzlich dadurch verursacht werden. Das ist mal so eine Annahme von mir. Das heißt, mit einer Situation... Hier haben wir eine Frage von Redaktion. Diese gesellschaftliche Ergebnis hier. Was meinen Sie, wenn Sie das jetzt sehen, dass in Deutschland der Steuerberater sehr gering ist im Vergleich zu Europa und auch ganze Welt? Das heißt, das machen Sie doch etwas richtig. Ja, natürlich macht Deutschland alles richtig. Deutschland hat ja, so wie ich es selber sehen konnte, sehr viel Krankenhäuser, sehr viel Personal, sehr viel Ärzte im Vergleich zu anderen europäischen Ländern. Und man kann ja sagen, die Infrastruktur ist ja da, aber jetzt auf der anderen Seite muss man ja jetzt, wir haben hier momentan eine Seuche. Die Pest zum Beispiel ist eine Seuche. Ja. Und eine Seuche kann man jetzt mit konventionellen Krankenhäusern, konventionellen Mitteln nicht bekämpfen. Da gibt es zusätzliche Maßnahmen. Das ist ja, das läuft ja Richtung Katastrophenschutz einigerseits. Ja. Man muss ja eine größere Zahl an Bevölkerung irgendwie vor einer Seuche schützen und die Seuche haben, also Infizierte auch, wiederum muss man so behandeln, dass die Behandelnden nicht infiziert werden, aber auf der anderen Seite auch die in einem Krankenhaus liegen auch andere Patienten, die dürfen ja auch nicht dadurch kontaminiert werden. Also, wir konnten, wenn ich richtig verstehe, wir konnten dazu sagen, dass ja, Deutschland hat Maßnahmen ergriffen im Vergleich zu anderen Ländern, zum Beispiel Italien oder Spanien oder Frankreich, die besser sind, weil das zeigt die Ergebnis, wenig Todesfälle und auch, aber andererseits, wenn ich Sie richtig verstehe, es ist noch vieles zu tun. Also viele offene Fragen stehen hier, viele Lücken stehen hier. Ja. Dass wenn die Epidemie so weiter verbreitet,
wie werden wir denn daran gehen? Also, Sie haben eben gefragt, wie ist es in Ihrer Region? Also habe ich mich jetzt um meine Region gekümmert, etwas intensiver in diesem Fall. Das ist jetzt keine Diplomarbeit, über die ich erzähle. Ja. Man hat im umliegenden Krankenhaus eine Ambulanz, eine Räumlichkeit für Fiebermessung vorbereitet. Jeder, der meint, er sei infiziert oder auch nicht, wird dort behandelt. Dort wird Fieber gemessen im Grunde, deswegen heißt es auch Fieberambulanz. Und wenn man jetzt zum Beispiel dorthin geht, mit einer Beschwerde, ich habe Halsschmerzen, das sind Oder ich vermute, ich habe Corona. Genau. Und die Symptome seien ja, man hat Fieber, man hat Halsschmerzen, man hat Husten. Ja. Also ich gehe jetzt zur Fiebermessung, mal angenommen. Dann guckt man nach, aha, über 38,5 Grad, ja, Fieber ist da, Husten ist da und auch die Halsschmerzen. Ja. Aber dann kommt die Frage, und diese Frage wird nicht einfach so gesagt von dieser Person, die dort arbeitet, sondern es wurde ja ein Fragenkatalog vorbereitet und da steht ganz genau, wie man sich in diesem Fall verhalten muss. Und da wird gesagt, kommen Sie denn überhaupt aus einer Region oder aus einer Umgebung, wo es schon Corona-Fälle gibt? Ja. Also, ich kann jetzt, wenn ich jetzt mit meinem bloßen Auge jemanden ansehe, nicht erkennen, von wo kommt diese Person und kommt diese Person aus oder ist sie schon infiziert, das kann man nicht mit dem bloßen Auge erkennen. Ja. Das heißt, also bekomme ich in dem Fall, in meiner Situation, ich habe alle Symptome, keinen Corona-Test. Und das wird damit begründet, dass es in Koblenz ein Labor gibt, die diese Tests überprüft und die Kapazitäten pro Tag seien pro 600 Patienten oder 600 Proben. Man muss auch an der Seite sehen, dieser Test von Corona ist auch sehr teuer. Richtig, aber wenn ich jetzt überlege, für mich ist Koblenz mein Kreis, da leben über 250.000 Menschen. In Altenkirchen, unser Landkreis, leben auch über 200.000 Menschen. Ja. Zwischendurch ist noch der Westerwaldkreis, da leben ja auch wieder viele Menschen. Das heißt, ich habe jetzt diese Ortschaften genannt, östlich von diesem Koblenz. Es gibt ja nördlich von Koblenz, südlich von Koblenz und westlich von Koblenz. Das heißt, alle kommen... Also es gibt ja direkt, nur mit den zwei Landkreisen, schon über 400.000, 500.000 Menschen. Und für so viele Menschen hat man bis jetzt nur ein Labor mit 600 Proben, die man pro Tag prüfen kann. Das ist aus meiner Sicht nicht ausreichend im Fall, wenn es zu einer so weit wird, oder wenn das reicht nicht. Also ich meine das so. Es kann natürlich auch reichen. Es kann auch sein, dass ich jetzt Panik mache. Oder das kann man auch als Panikmacherei bezeichnen. Aber ich empfinde es würde nicht ausreichen. Hier kommt die nächste Frage von Redaktion. Die Gesellschaft hat bis jetzt sehr viel mitgemacht und da ist das sehr positive Erwartung von der Gesellschaft haben wir bekommen. Sie haben auf jede Aufruf von Bundesregierung mitgemacht. Es gibt in ganz Deutschland keine Hamsterkäufe und da gibt es auch eine Solidarität gegenüber fremden Menschen oder gegenüber kranken Menschen. Was meinen Sie hier? Findet man solche Solidarität in anderen Ländern der Welt auch? Also diese Frage, die Sie gestellt haben, ist ja so nicht zu beantworten bezüglich Hamsterkäufe. Die Hamsterkäufe gab es ja. Und die Menschen, die arbeiten gehen müssen, die müssen rausgehen und arbeiten. Die können sich ja vielleicht auch dadurch infizieren. Also die Gesellschaft würde eventuell umschwenken, wenn Menschen, die jetzt arbeiten gehen, auch angesteckt werden. Also wir reden jetzt über hätte, wäre, wenn System. Aber so verbreitet sich ja das Virus. Wenn man nach draußen geht, kann alles passieren. Also außerdem gibt es Studien von einer Region, die sagt, ja, wir haben damit Erfolg mit dieser Ausgangssperre zum Beispiel. Es gibt auch Studien von anderen Regionen, die sagen, wir haben keinen Erfolg mit dieser Ausgangssperre. Also wir sind im Ungewissen. Das heißt, Sie meinen, es liegt auch in der Mentalität des Menschen. Und hier kann man sagen, okay, in Deutschland, die Leute haben einfach mehr mitgemacht im Vergleich zu Italien oder Spanien. Die haben am Anfang an diese Ausgangssperre oder an diese Appelle von Regierung nicht so dran gehalten. Und das hat auch an die Schaden gebracht. Also, wenn ich jetzt denke,
Diese Information haben wir aus den Medien. Ja. Die Medien sagen, so haben sich Italiener verhalten, so kann es gewesen sein, so hat sich das ausgeweitet. Das sind Informationen aus Medien von Menschen, die auch nur mit Wasser kochen. Und deswegen, was in Italien vorgefallen ist, wissen wir nicht. Wenn wir hier leben und nicht rausgehen, wissen wir es nicht. Also alles, was darüber gehört wird, ist Spekulation. Ja. Man kann später die Analysen machen. Okay. Später. Aber momentan kann man keine Analysen machen. Aber ich würde mal sagen, wenn wir hören im Nachrichten, im USA zum Beispiel, Waffenverkauf ist an die Höhe gegangen, weil die Leute haben Angst, dass bei der Ausgangssperre die Leute kommen und plündern ihre Häuser. Und dann wissen Sie, weil es gab auch eine Katastrophe, Katharina im 2005, das war, und da wurde, anstatt die Leute helfen, es wurde geplündert, es wurde geklaut und so weiter und so fort. Und so ist aber hier unsere Gesellschaft nicht. Was meinen Sie dazu? Also wir können jetzt die USA nicht mit Deutschland vergleichen, auf keinen Fall. Ja. Da hat ja fast jeder Zweite eine Waffe zu Hause. Also das sind ja ganz andere Mentalitäten. Die denken ganz anders in Amerika als wir hier in Deutschland. Ja. Also wir dürfen die Apfel und Ei nicht miteinander vergleichen. Die amerikanische Gesellschaft ist anders, das wissen wir oder das denken wir. Deswegen, ich kann mich ja auch nur auf die deutsche Gesellschaft beziehen oder auf die türkische, weil ich ja türkischen Hintergrund habe. Also ich kann jetzt nicht über die USA in diesem Fall sagen, ja, es wird Plündereien geben. Deswegen bewaffnen wir uns. Es ist die Aufgabe des Staates, für Sicherheit zu ordnen. Der Staat hat die Waffengewalt in Deutschland. Das heißt, nicht jeder kann sich eine Waffe holen. Eine Schusspistole mit Munition, scharfer Munition, sowieso nicht fast. Das ist Aber alles wie haben beschränkt Sie in sich- Deutschland. Deswegen, ich kann nur sagen, in Deutschland zum Glück gibt es wenig Waffen. Zum Glück sind die Menschen in der Mentalität anders oder vielleicht auch schlechter als die USA. Ich weiß es ja nicht, aber ich denke mal, es ist besser hier. Aber wie haben Sie das Gefühl, wenn Sie in Medien gesehen haben, es gibt Warteschlangen, große Warteschlangen, die gehen nicht zum Einkaufen, sondern Waffen kaufen? Was haben Sie dabei gedacht, wenn Sie das gesehen haben? Aber diese Menschen würden ja die Waffen sowieso kaufen, auch nur halt früher als gedacht. Die Hamsterkauf ist ja nichts anderes. Ich kaufe meinen Tagesbedarf oder den Wochenbedarf oder den Monatsbedarf in höherer Menge für einen längeren Zeitraum. Das ist ja nur ein Hamsterkauf. Ja. Und diese Leute wollten vielleicht eine Waffe kaufen, jetzt können sie sich eine Waffe kaufen und dann Nee, zu Hause. dann hat mal Moderatoren oder Reporter sind gegangen und die haben ausdrücklich gesagt, weil die haben Angst, Waffen haben sie schon genug zu Hause. Die gehen nochmal zu kaufen, wie Hamsterkaufmäßig, Ja. dass wenn eine Ausgangssperre gibt, dann diese Munition, was sie zu Hause haben, vielleicht weniger wird. Und dafür holen sie noch mehr Nachschub. Vielleicht haben die Amerikaner ja den Virus mit den Aliens verwechselt oder mit Predator, ich weiß es nicht, oder mit anderen Sachen. Also wir haben das ja zum Glück in Deutschland ja nicht. Ja, Das ist halt Eine erfreulich. Frage von Redaktion nochmal. Was meinen Sie, Sie meinen, dass Sie einen türkischen Hintergrund haben? Was hat der türkische Migranten bzw. DİTİB für diese Krise für Deutschland lebende Türken oder Immigranten besonders gut gemacht? Oder welche Maßnahmen haben Sie bis jetzt getroffen? Also ich habe, wie eben schon mal erwähnt, mich um dieses Thema ja fast gar nicht gekümmert. Deswegen kann ich wirklich in diesem Fall nicht sagen, was die DİTİB gemacht hat oder nicht. Ich habe das über die Medien überhaupt nicht verfolgt. Ich hatte auch in den letzten Wochen sehr wenig Kontakt mit Mitmenschen. Deswegen, ich weiß es wirklich nicht, was da Also ich kann abgelaufen ist. Ihnen sagen, DİTİB war als erste, die Moschee zugeschlossen hat. Das ist also vor 2 Wochen. Danach kam die Notifikation von der Regierung, dass alle Glaubensstätte sollen zu sein, aber DİTİB war als erste, die freiwillig das zugemacht hat, um ihre Leute Schutz zu holen. Und es hat auch ein bisschen die Leute genervt, aber ich halte diese Maßnahme als richtig. Also wenn es so ist, dann finde ich kann ich mich nur beteiligen. Ich finde es auch richtig, dass die sehr vorsorglich gehandelt hat, vernünftig gehandelt hat. Man hört ja über die DİTİB ja sehr viel Negatives in Deutschland, deswegen ist es mal schön, dass man eine erfreuliche Nachricht über die DİTİB hört. Und bis jetzt haben wir sehr wenig Todesfälle, aber wenn wir sehen, immer steht Deutschland im Bezug auf Corona in die Top 10 Länder. Das heißt USA, China, Italien, Iran, Spanien. 6. oder 7. Stelle ist Deutschland. Und meinen Sie,
sind wir gut vorbereitet oder was wäre Verbesserungsvorschläge von Ihrer Seite? Also ich kann jetzt nur sagen, da ich nicht in Italien lebe oder in Frankreich lebe oder in Spanien lebe, kann ich jetzt die Umstände, die die Menschen dort haben, ihr alltägliches Leben, kann ich nicht wissen. Inwieweit sie in der Vergangenheit versorgt worden sind, zum Beispiel mit Lebensmitteln, mit Medikamenten, also gesundheitlich, das wissen wir nicht. Zum Beispiel hat Italien ja, ist ja aus allen fast von 4 Seiten, kann man auch sagen, also von 3 Seiten mit Meer. Es gibt dort bestimmt mehr Winde und wenn es mehr Winde gibt, könnte es ja sein, dass das Virus sich aufgrund der über die Luft intensiver ausbreiten kann, weil es könnte ja sein, dass der Wind einen frischen Virus eventuell schneller von einem Platz zum anderen Platz schiebt oder verweht. Und die USA, die Epidemie ist in New York, das heißt, New York ist auch an der Küste, das kann auch dort der Fall sein. Durch die Wände, die da wehen, werden über die Luft übertragen und viel mehr Menschen infiziert. Oder auch Spanien, das kann man ja auch dazu sagen. Aber das ist nur eine Theorie, die ich jetzt eben gerade mal vor mich hingesagt habe. Also ich weiß nicht, wie das Gesundheitssystem in diesem Land selber ist. Also in Spanien, ich weiß es nicht. Ich weiß es auch nicht, wie es in Frankreich ist. Ob es dort besser mit der Versorgung ist oder schlechter. Das kann man ja so direkt selber nicht sagen, weil man dort ja nicht eine Zeit lang gelebt hat. Man kann ja nur beurteilen, wenn man dort auch war und das System selber kennt. Und was sagt Ihnen gefühlmäßig, wie wird es weitergehen nach 2 Wochen? Weil erstmal wurde gesagt, wir sehen vor die 2 Wochen, das heißt 5. April. Heute hat die Bundeskanzlerin Frau Merkel hat gesagt, nicht bis 5. April, vielleicht bis 17. oder 19. April sehen wir. Aber gefühlmäßig kann ich mal sagen, die Sache oder die Epidemie geht darüber hinaus. Was sagt Ihnen oder was ist Ihre Meinung dafür? Jetzt möchte ich auf einen Punkt hinweisen. In Deutschland gibt es ja die Statistik, dass wie viele Patienten gestorben sind. Das sagt ja uns das Bundesgesundheitsministerium zum Beispiel. Die veröffentlicht ja diese Zahl. Wenn jetzt ein Mensch im Normalfall stirbt, der Arzt kommt, die Polizei ist dabei, der Tote liegt in seinem Bett auf dem Fußboden, sie schauen sich um, gab es da im Allgemeinen in diesen Räumlichkeiten Gewalteinwirkung? Und ist dieser Patient zum Beispiel jetzt, wie soll ich sagen, einfach so gestorben? Hat er Vorerkrankungen? Die gucken nach, er war ein Patient, der hatte chronische Erkrankungen, Herzstillstand oder Kreislaufstörung, was auch nicht immer. Und dann sagt man, diese Person ist gestorben. Seit dem Ausbruch des Coronavirus sind ja auch viele Menschen auch auf diese Art und Weise gestorben. Das ist ja normal. Aber die kommen einfach in die Liste von Corona. Jetzt. Nein, es kann ja sein, dass einer infiziert wurde, aber einen natürlichen Tod hat. Man hat noch nicht gesehen, ob er jetzt diese Virusinfektion hatte, weil es ja keine Autopsie gab. Wenn es ja keine Autopsie gibt, also wenn die Paläontologie, ich weiß jetzt nicht genau, wie das heißt, Entschuldigung, dass ich das jetzt sage, das nicht nachsieht, dann wissen wir es nicht. Das heißt, es könnte ja viel mehr Tote geben, von denen man ausgeht, die sind eines natürlichen Todes verstorben. Aber da muss ich Sie aber sagen, sie sind es vielleicht weltweit nicht. Wir wissen es momentan nicht. die Todeszahlen gibt nur mit Corona. Und Ja. ein anderes Gegenargument könnte es sein, dass viele, die gehen als normales Tod, weil wenn sie sehen, überall, es gibt Zahlen, Todeszahlen, Italien, Spanien, Ja. Frankreich, USA, Iran, China. Nur alles wird in einem Eimer als Corona geschoben. Es Ja. könnte auch sein, weil die anderen Todesfälle sind gerade 0. Alles oder derjenige, der gestorben ist, geht automatisch in die Liste von Corona. Zum Beispiel habe ich mir mal die Statistiken angesehen über die Todesfälle in der Bundesrepublik. Und von 2006 bis 2014 kann man sagen, 3.000, 4.000, 5.000 pro Jahr ist eine Steigerung an Todesfällen da. Ja. Von 2014 auf 2015 sind plötzlich über 50.000 Tote auf einmal in der Statistik. Und danach geht die Statistik nicht wieder runter, die geht mit den höheren Zahlen weiter. Wenn man die höheren Zahlen sich ansieht, dann kann man auch sagen, 3.000, 4.000, 5.000 Tote pro Jahr, immer mehr. Wenn man jetzt diese Zahl mal 4.000 annimmt, müsste es ja 2020, wenn man 12.000 zu den Toten von 2017 hinzuaddiert, könnte man ja sagen, 946.000 Menschen würden theoretisch sterben. Das ist jetzt mal eine Theorie.
Wenn wir davon ausgehen, dass 1000 Menschen an Corona gestorben sind, Ja. kann man ja sagen, Deutschland hat das Coronavirus wirklich gut überstanden im Vergleich zu diesen anderen Ländern. Ja. Jedoch müssen wir ja auch genau gucken, wie viele Menschen sind ja durchschnittlich pro Monat gestorben, normalerweise. Das wären dann über 70.000 Menschen in einem Monat, also mehr als 70.000. Und anhand dieser Zahlen kann man ja sagen, Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli sind auf einmal plötzlich mehr Menschen gestorben und danach hat sich das wieder abgeflacht. Aber wenn man keine Autopsie an einen Toten macht, Den kann weiß gar man nicht, sagen. ob es als einem natürlichen Tod ist oder einem Virustod ist. Und das fehlt in Deutschland. Meines Wissens nach fehlt es. Deswegen ist alles, was wir jetzt sagen, wieder Spekulation. Okay. Weil wenn es nur 1000 Tote wären und die Gesamtzahl der Bevölkerung, also die Zahl, die ich eben gesagt habe, waren 946.000, wäre in diesem Jahr gewesen 944.000, mal angenommen. Dann sind wir im Minus sogar. Ne? Das heißt, all diese Zahlen ist nur Spekulation. Man muss das richtig beobachten. Hin und her, mit Zahlen kann man gut spielen, mit Statistiken kann man ja auch sehr gut spielen. Aber Autopsie wäre angesagt in dem Fall. Okay. Die Redaktion will wissen, jetzt haben wir unterschiedliche Todesfälle oder Todeszahl in Bundesländern. Was hat der NRW in dem Fall falsch gemacht, wo die Gesellschaft nicht mitgemacht hat oder die Regierung oder beziehungsweise die Verantwortliche in diesem Fall falsch gemacht haben und deshalb so viele starke Infektionsraten gibt und auch so viele Todesfälle. Und dazu bitte ich Sie auch Ihren Vorschlag, Verbesserungsvorschlag am Ende der Sendung. Ja, also ich bin jetzt kein Mediziner. Ich kann wirklich nicht sagen, warum es in dem bevölkerungsreichsten Bundesland mehr Tote gibt. Es hätte auch nicht so sein können. Also man kann es nicht wissen, aber es ist doch so, dass in der Vergangenheit, Eine Spekulation oder eine These ist das wegen dem Karneval. Dieser Heinsberg, wo das Ausbruch im NRW war, das war dieser Karnevalverein und die war 150 Leute, die war in diesem Karnevalverein, die haben das Karneval mitgefeiert und dadurch ist das verbreitet. Und damals, am Anfang im Februar, keiner hat das Coronavirus so ernst genommen. Das konnte der Ausbruch sein. Genauso in Bayern wurde Karneval oder welche Karnevalvereine, die mitgefeiert haben, das konnte eine Ursache sein. Meine Wissens Ja, das ist eine wirklich sehr gute Angabe, das muss man nachforschen und das müssen die Behörden halt im Grunde jetzt nachschauen, ob das wirklich deswegen so passiert ist. Denn also sobald man aus dem Haus rausgeht, ist es automatisch so, man hat eine Gefahr. Aber jetzt nochmal zu dem anderen, außerhalb des Karnevals, wenn die Menschen arbeiten gehen müssen, weil es keine Ausgangssperre gibt, offizielle bundesweite Ausgangssperre gibt. Das eine Bundesland sagt so, das andere Bundesland sagt so. Da kann man das jetzt nicht auch auf das Karneval hin beziehen. Denn ein Infizierter, der unentdeckt ist, der auch eine leichte Infektion hat, kann ja eine schwere Infektion vielleicht bei anderen Menschen verursachen und anstecken, aber wir wissen es nicht. Also da muss halt das Gesundheitsministerium weiter beobachten. So, Ihr Verbesserungsvorschlag an die Regierung und auch an die Gesellschaft. Was konnte man hier besser tun? Ich habe jetzt zum ersten Mal mit solchen mich befasst, also seit diesen 2 Tagen halt. Und da ist mir die afrikanische Schweinepest aufgefallen. Die gibt es ja seit Jahren in Osteuropa, in Deutschland auch. Und das wird übertragen vom Schwein auch zu Menschen, wenn ich mich nicht irre, auch zu Menschen. Und da fiel mir ein Lied ein. Die lagen vor Madagaskar und hatten die Pest an Bord. Das haben wir in der Schule gesungen, im Musikunterricht, mehrere Jahre. Und siehe da, 2017 gab es in Madagaskar eine Pest. Das heißt, ich habe dann nachgesehen, ja, wie ist man dann vorgegangen und die Weltgesundheitsorganisation hat dazu einige Sachen erklärt. Und das ist in dem Artikel vom 3.11.2018, glaube ich, war das, aus der Zeitung Tagesspiegel, habe ich das gelesen. Da wurde die Situation geschildert. Und der damalige Vorsitzende, vielleicht ist er immer noch der Vorsitzende, hat dann gesagt, wenn man eine Epidemie, wie zum Beispiel Pest, bekämpfen will,
braucht man zuallererst Geld. Ja. Ohne Geld läuft das System nicht der Okay. Prävention. Und Prävention ist ja die Vorsorge, Ja. Verhinderung, Eindämmung. Das kann man alles unter diesem Wort zusammenfassen. Es gibt noch andere bestimmte Bedeutungen. Ja. Und die Prävention funktioniert erst mit Personal. Genau. Dazu braucht man Schutzkleidung für das Personal. Ja. Man braucht auch Personal. Das Personal hat auch Familie. Das muss auch ernährt werden. Es muss auch Familie unterhalten werden. Also braucht man erstmal Geld, um erst das Personal zu haben und so zu schützen, dass sie auch nicht infiziert werden. Dann muss man die Kranken auch pflegen. Ja. Und er hat das sehr schön in diesem Artikel, wurde das sehr schön dargestellt. Also das hat mir sehr gut gefallen. Aber wiederum, diese Pest, diese Seuche ist jetzt 2017 in Madagaskar hat es stattgefunden. Das ist gerade mal 3 Jahre her. Und es muss ja auf europäischer Ebene oder auf Bundesebene solche Bekämpfungssysteme geben oder Ämter geben oder Ministerien geben. Ich weiß nicht. Ich habe jetzt geguckt, was ist in Deutschland, wer ist dafür zuständig in diesem Fall. Und es gibt in Deutschland, ich muss das halt lesen, das Amt für Bevölkerungsschutz und Katastrophenhilfe. Okay. Diese hat so angeblich, laut ihren Angaben, ca. 300 Mitarbeiter. Sie bietet Seminare, also Fortbildungskurse an, Fortbildungsmaßnahmen an. Sie schreibt Lektüren, sagen wir mal, oder Angaben und empfiehlt es an die Bundesländer Und Bundesregierung. und auch die Bundesregierung. Dann gibt es noch diese Organisation auf europäischer Ebene seit 2004. Dieses Zentrum ist auch für die Zusammenarbeit bei solchen Situationen in Europa zuständig. Ja. Und jetzt frage ich mich, wenn irgendein Amt den deutschen Bundesländern irgendwelche Vorschläge macht, wie kann man das bekämpfen, gehe ich davon aus, dass dieses föderalistische System in Deutschland mit den viel Kleinstaaterei vielleicht diese Vorschläge, Empfehlungen gar nicht beachtet. Die sagen bestimmt, wir haben keine Ressourcen, die werden sowieso nicht betroffen, also warum machen wir uns Gedanken? Deswegen gab es ja in der letzten Zeit sehr viele Berichte auch, es fehlen uns an Schutzkleidung, Atemschutzmasken und so. Also die Vorsorge, die Prävention in Bezug auf Seuchenbekämpfung wurde ja auf ganzer Ebene ja nicht richtig behandelt. Okay. Und Vorsorge bedeutet, man kauft Material, lagert es ein, es bleibt vielleicht 5 Jahre liegen, dann gibt es ein Haltbarkeitsdatum. Das heißt, man kann es ja gar nicht verwenden. Ja. Also muss es entsorgt werden und es müssen neue Ware gekauft werden. Genau. Geräte müssen geprüft werden, zum Beispiel Atmungsgeräte müssen die ja auch haben oder Intensivbetten. Und diese müssen auch geprüft werden. Also das sind Kosten, die man hat, aber die keiner übernehmen möchte vielleicht. Und daraus kann man schlussfolgern, dass heute in Deutschland gesagt wird, bei knapp 500.000 Betten, Krankenhausbetten, bei über 1.900 Krankenhäusern gibt es in Deutschland gerade mal 28.000 Intensivbetten. Und davon sind sowieso normalerweise durchschnittlich 79-80% belegt mit normalen Kranken. 75-76% sind in den Krankenhäusern sind die Betten auch belegt. Das heißt, es gibt gerade mal 5.600 Intensivbetten, die man in diesem Fall in den Krankenhäusern unter Umständen teilweise nutzen könnte. Und die infizierte Zahl erreicht momentan 50.000 Ja. an die Bundesebene. Und aus diesem Grunde habe ich mir mal die Zahlen angesehen vom Deutschen Statistischen Bundesamt. Wie viele Krankenhäuser gab es früher und wie viele Krankenhäuser gibt es jetzt? Weil ich hatte auch mal erwähnt, dass in unserer Region mehrere Krankenhäuser geschlossen worden sind. Und von 1980 Westdeutschland bezogen, deswegen muss man auch die Berechnung auf Westdeutschland beziehen. In Westdeutschland gab es über 3.200 Krankenhäuser 1980. Ja. Heute gibt es gerade mal 1.600 Krankenhäuser in Westdeutschland. Leider muss ich jetzt in diesem Fall die Zahlen aus Ostdeutschland von der Gesamtzahl abziehen. Das heißt, es gab damals über 700.000 Betten und heute gibt es zum Beispiel knapp über 400.000 Betten in Krankenhäusern. Damals gab es etwas mehr als 61 Millionen Menschen, also Bevölkerung. Heute sind es in Westdeutschland
wenn ich mich nicht falsch berechnet habe, geirrt habe, so 68, 69 Millionen Menschen. Das heißt, es wurde ja, es fehlt uns an Material in den Krankenhäusern. Automatisch schon durch dieses Gesundheitssystem hat halt sehr viel Negatives in diesem Fall getan, aus meiner Sicht jetzt. Ich habe jetzt, als ich jetzt im Internet ein bisschen gesurft habe über dieses Seuchenthema, kam ich auch auf die Bundeswehr. Und da habe ich gelesen, dass der Chefredakteur des Bundeswehrmagazins, außer Dienst, Dr. Medizin, ich weiß aber seinen Namen nicht mehr, er hat dann gesagt, dass die Bundeswehr und auch die NATO für den Ernstfall einer terroristischen Bedrohung, die es immer mehr gibt, bezüglich eines Nuklearangriffs oder Nuklearanschlags, die Bundeswehr dementsprechend ausrichten müsste. Deswegen brauchen sie halt mehr Material und mehr Geld, um diese Sachen vorzubeugen. Da ist mir jetzt eingefallen, die Bundeswehr ist ja für da, dass das Volk auch geschützt wird. Und in diesem Fall vor dem Virus. Wenn die Bundeswehr 2018 damit begonnen hat, diese Mitarbeiter, die sie haben, Sanitäter, Ärzte, Feldlazarette mit medizinischem Hintergrund haben sie ja, diese müssen alle auch solchen sicher sein bei einer nuklearen Bedrohung. Also haben sie auch bestimmt Personal, dass sie auch den öffentlichen Dienst in diesem Zeitraum auch zur Verfügung stellen könnten. Und ich denke, die Bundeswehr wird es ja sofort machen, aber man muss auch immer bedenken, sobald die Bundeswehr in Deutschland irgendetwas anfängt zu machen, gibt es Personenkreis, die das kritisieren, aber das wäre in diesem Fall ja unangebracht. Das wäre zum Beispiel eine effektive Maßnahme gegen das Coronavirus. Es gibt noch andere Vorschläge, aber ich bin jetzt wirklich kein Mediziner, dass ich jetzt euch sagen kann, das ist der richtige Weg. Nur, das Heer hat ja Lazarette. Wenn es Epidemien gibt, haben sie Lazarette, wo sie auch ihre eigenen Soldaten oder auch die Bevölkerung ja mit medizinischen Geräten versorgen können und auch die Umgebung davor abschirmen können. Das sind ja Sachen, die man auch aus den Filmen kennt. Und das sind wichtige Sachen, da ist halt bestimmt Personal, die da ausgebildet ist. Und somit könnte man auch das vorhandene Personal mit zusätzlichem Personal auch entlasten. Oder auch, man muss bedenken, es gibt in Deutschland Krankenhäuser, die haben keine Intensivstation. Und man könnte auch diese Einrichtungen auf solche hin umändern. Und da würde auch die Bundeswehr bestimmt mit seinem Equipment die Krankenhäuser unterstützen. Unsere Schlussfolgerung, das heißt, Bundesregierung ist schon dabei, was zu tun, aber es muss viel und viel gemacht werden in diesem Hinsicht und wir müssen auch vor die Schlimme vorbereitet, wie die Bundeskanzlerin sagt oder die Robert-Koch-Institut sagt, dieser Höhepunkt von dieser Epidemie ist noch nicht erreicht und das könnte noch schlimmer werden und wir hoffen, dass wir gut von dieser Epidemie klarkommen. Also ich wünsche alles Gute für unsere Zuschauer. Erstmal herzlichen Dank, Herr Gogosus, dass Sie uns Zeit geholt haben und bleiben Sie gesund. Wir sagen auch an unsere Zuschauer bis auf nächst. Wir sagen am Ende unser Motto von Mankulat, Kul ka bhala, Kul ki khair. Und für unsere Zuschauer können Sie uns auch subscriben, auch anklicken, damit Sie unsere nächste Sendung auch rechtzeitig bekommen können. Wir werden eine Reihe von Sendungen in Corona-Krise machen. Die nächste Sendung werden wir über die Veränderungen in der Welt nach der Corona-Krise machen, sowie auch medizinische Ethik-Kodex aus Deutschland bezüglich die Corona-Krise und Krisenmanagement, was zuletzt verabschiedet wurde. Das werden wir auch noch eine Sendung machen. Bleiben Sie bei uns und seien Sie gesund. Das war's. Mankulat.com